Mitliest Deutsche Lyrik Heute Moneyboy Cock die Bitch weg Hat die Bitch nen geilen Arsch, dann Cock die Bitch weg Cock die Bitch weg Bitches werden weggekockt Und hat sie geile Titten Dann Cock die Bitch weg Cock die Bitch weg Bitches werden weggekockt Ganz egal, ob braune Haare oder blond Wenn sie geil ist, dann wird sie von uns genagelt, bis sie kommt Ganz egal, ob sie jung ist oder alt Wenn sie geil ist, dann wird sie von uns im Bungalow geknallt Sexy Babe namens Anna auf den Cayman Islands Ich bin auf dem Weg nach Havanna Willst du eh mit auf Segelreise? Komm, wir cruisen durch den Panama-Kanal Und essen Ananas mit Sahne Ich spritz Ananas mit Sahne Ich hab die Bitch in Paris auf dem Eiffelturm gebankt Du bist eifersüchtig, denn du hast leider keine Fans Du hast keine kleinen Groupies, die dir Liebesbriefe schreiben Und dich bitten, kannst du mal auf dem Bikini unterschreiben? Und ich sagte zu der Bitch ohne Waffengelaber Wenn du mit mir bist, kaufe ich dir ständig Sachen von Prada Und wenn ich sage, dass du jetzt von mir ne Latte kriegst Red ich nicht von braunen Getränken oder von Zaunelementen Sie hat den Dick in St. Tropez gelutscht Bei Kentucky Fried Chicken in L.A. gelutscht Mitten in der Neighborhood Ich fick mit Bitches auf Jamaika in ner Schilfhütte Zwei schwarze Babes und ich Homie Milchschnitte Mein Haus ist so groß wie die Bayern-Arena Und mein Anzug ist ein Job Wie von Bayern der Trainer Und ich scheiße auf Boulevard-Magazine Ich guck tough nur, weil ich das geile Fräulein Warncross so liebe Und ja, ich geb es zu Ich hatte Sex mit Anne-Marie Warncross Und die Brötchen in der Früh Ja, sie Warncross Sie hat gefickt mit nem Rapper Und am nächsten Tag, dann nahm sie mir was mit von nem Bäcker Und im Radio läuft DJ Antoine Wir sind wieder mal in Cannes In diesem Kino da am Strand Ich kauf mir Sakkos aus Sand und riech nach Paco Rabanne Bestell Macchiatos in Cannes Und ess nen Taco am Strand Und wer mich hatet, hatet eigentlich sich selbst Oder schöne Dinge So wie geile Weiber Oder Geld So wie Kleider von Chanel Kaschmir Seide Oder Pelz Ich kock Hater weg Und mach eine Reise um die Welt So wie geht's Und das ist